2 der kleinen DNM Motorräder-Serie über Motorgeräusche, die an Motorrädern auftreten und die anormal sind, störend, nicht hingehören. Teil 2 soll heute behandeln das Thema Getriebegeräusche. Gut, ja, Getriebegeräusche fallen halt meist in einem oder 2 Gängen auf, wenn sie dann anfangen. Also ist nicht in jedem Gang gleich, sondern normal kennt man ja sein Getriebe. Wenn es anfängt Geräusche zu machen, dann ist das meistens so in dem Drehzahlbereich, grobe Richtung 2 bis 3, 2,5 bis 3,5. Darunter meist weniger auffällig, darüber kann es sehr schnell nachlassen oder in verminderter Form weitergehen, aber meist ist ein sehr ausgeprägter, relativ schmaler Bereich um 1000, 1500 Umdrehungen, wo es am nervigsten ist. Welcher Gang betroffen ist, also es muss natürlich gar nicht auftreten. Es gibt viele Motorräder, da kommt es überhaupt nicht vor. Ich kann mich also in den ganzen Jahren nicht an eine einzige Ducati, Honda auch nicht, ja, was noch nicht, Kawa eigentlich auch nicht. Wo es häufig vorkommt oder finde ich gehäuft vorkommt, das ist Suzuki Bandit zum Beispiel. Bei Yamaha hatte ich es bei FZ57 1FN, FZ 1003 LE, R1, RN01 und bei relativ neuen Mopeds MT-09 Yamaha, Neufahrzeug, praktisch ein paar hundert Kilometer runter, hatte auch schon Getriebegeräusche. Das allerdings ist nicht auf Verschleiß zurückzuführen, sondern ja, Fertigungstoleranzen. Irgendwie ist da irgendwas komplett Käse gewesen. Gut, jetzt dazu erstmal auffallen tut das wahrscheinlich jedem, auch wenn er sehr unbedarft ist, weil das sind einfach Geräusche, die man hört. Das kann jetzt erstmal leiseres Singen, Heulen sein. Das kann aber auch so nervig sein oder werden, dass man den Gang am liebsten überschalten möchte oder das Moped gar nicht mehr fahren. Also ich bin da sehr empfindlich mit Getriebegeräuschen, mich kotzt das sehr schnell an und ich könnte damit überhaupt nicht leben. So, die zweite Sache ist die, es ist selten so, dass es gefährlich ist. Also da muss man sich, wenn man jetzt ein Moped hat und entweder hat sich das Geräusch entwickelt, manche Leute gewöhnen sich dann so dran, dass sie das irgendwann auch für normal halten. Wenn es dann aber irgendwie ein bestimmtes Ausmaß überschreitet, dann denkt halt jeder, oh, da ist aber irgendwas faul. Viele haben dann Angst, man kann mir da was abbrechen, kann da was blockieren, kann da was passieren, ist im Regelfall ungefährlich. Es ist einfach nur nervig, unschön und wirklich teilweise so störend. Wenn es extrem wird und dann kann es sogar sein, dass man das fühlt, also ein relativ raues Laufen im Gang ist möglich. Es rührt davon her, dass die Oberflächen der Zahnradflanken Ausbrüche bekommen, Pittingbildung. Das ist die herkömmliche Verschleißgeschichte jedenfalls. Meist treten solche Sachen in den Gängen auf, die am liebsten vom Fahrer benutzt werden. Also sag ich mal zweite, vierte, wo sie am meisten Druck machen. Irgendwann kommt es am ehesten in solchen Gängen dazu, dass das dann passiert. Jedenfalls ist es jetzt nicht so, dass da irgendwie ein Zahn abbricht oder irgendwas blockiert. Selbst wenn die Geräusche noch so fürchterlich sind, mir ist nicht ein einziges Getriebe untergekommen, und wenn es noch so schlimm geklungen hat, wo es jetzt eine Gefahr bedeutet hätte. Das kann man schon mal vergessen, aber es mindert den Fahrspaß natürlich immens. Wie gesagt, hervorgerufen im Normalfall durch Oberflächenausbrüche in den Zahnradflanken. Das kann man natürlich abstellen, indem man die betreffenden Gangräder neu macht. Also angenommen, der zweite Gang ist betroffen, dann nützt es aber nichts, ein Gangrad, also es immer mit Gegenrad zu tauschen natürlich. Und das Schlimmste ist an der Sache, bei fast keinem Motorrad, es gibt sehr wenige Ausnahmen, aber zumindest ist nicht bei Bandit und bei Yamaha ist es nicht drin, dass man das Getriebe irgendwie einzeln rauszieht und repariert, sondern der Motor muss raus, muss komplett zerlegt werden. Das ist relativ teuer. Die Teile sind auch nicht ganz günstig.
Und wenn man so ein Ding dann offen auf dem Tisch hat, dann guckt man sich natürlich alles gut an und dann findet man gewöhnlich noch mehr, was getauscht wird. Also das nächste Gangradpaar, wo es jetzt danach aussieht, dass es demnächst losgeht. Und dann summiert sich das schnell auf, weiß ich nicht, 1500, 2000 Piepen Arbeitszeit mit Material, je nach Händler. Manche, keine Ahnung, will ich jetzt nichts dazu sagen, jedenfalls kann es sehr teuer werden. Ja, wenn man so ein Moped selber fährt, oder beziehungsweise schon hat und relativ zart damit umgeht, will ich sagen, das kann trotzdem passieren, aber schlimmer ist, wenn man ein Moped erst kaufen will und auf der Probefahrt irgendwelche Geräusche feststellt, dann einfach Finger davon lassen. Also wenn die Geräusche schon nervig sind, nicht irgendwie trösten lassen, dass der Verkäufer meint, ja, das ist nichts weiter oder da musst du nur mal irgendwas einstellen lassen, sowas ist totaler Quatsch. Ja, wie gesagt, wenn sowas abzustellen geht natürlich, ist aber teuer. Es ist nicht gefährlich, nur eben so nervig, dass es irgendwann keinen Bock mehr macht. Bei der MT-09, die Getriebegeräusche, die sind jetzt nicht verschleißbedingt, da ist einfach irgendwie konstruktiv irgendwas oder fertigungstechnisch scheiße gelaufen. Wenn man das Ding aufgemacht hätte, das ist in diesem Fall praktisch, hat es derjenige, der Besitzer wieder verkauft. Yamaha hat ihn damit vertröstet, das wäre normal und unbedenklich ist es auch, davon mal abgesehen, aber es ist was, würde mich total ankotzen. Ein Motorrad würde ich nicht geschenkt haben wollen. Ja, geschenkt vielleicht. Gut. Was wollte ich jetzt sagen? Achso, bei der MT-09, genau, da ist es nicht verschleißbedingt, sondern irgendwie Konstruktionsfehler oder fertigungstechnische Toleranzen, die nicht gut eingehalten worden sind. Also wenn man so ein Getriebe bei dem Moped aufmacht, bin ich mir sicher, man wird dem optisch mit dem bloßen Auge gar nichts ansehen. Bei den verschleißbedingten Getriebegeräuschen sieht man das sofort. Ausbrüche in der Oberfläche, Macken, weggebrochene Teile, mehr oder weniger groß. Also wenn die Geräusche dezent sind, sieht man meistens so kleine Stückchen, die raus sind. Es kann aber auch so weit kommen, dass also größere Teile, größere Mengen da irgendwie raus sind und ist jedenfalls mit dem bloßen Auge ganz easy zu erkennen. Ja, das war es eigentlich schon über Getriebegeräusche. Also will sagen, wenn ihr euch ein Motorrad gebraucht kauft, nicht blanko kaufen, auch nicht hinfahren und nur mal den Motor hören, immer auch Probe fahren und jeden Gang durchschalten. Nicht, dass man nur einmal hier um Pudding fährt, erste, zweite, dritte oder sowas und dann fährt man irgendwie mit dem Ding nach Hause und stellt dann auf der nächsten Ausfahrt fest, dass vierte und fünfte so nervig laut sind. Gut, man kann das vielleicht dann zurückgeben und Wandlung oder eine Rücknahme verlangen, aber man sollte sich sowas gar nicht erst antun. Das war es eigentlich schon zu Getriebegeräuschen. Sollte irgendwas unklar sein, du hast noch irgendwelche Fragen, irgendwas, was ich nicht sauber erklärt habe oder was ich blöd erklärt habe oder gar nicht richtig, dann schreib es in die Kommentare, sagst mir Bescheid, worum es geht und dann werde ich das zügig nachholen. Das war's für heute. Es soll immer nur kurz sein, weil die meisten Leute keinen Bock haben, sich lange Videos anzugucken. Insofern mache ich also immer kurze Dinger und dafür mehrere. Bis dahin, das war's für heute. Tschauchen.